frisch. Frisch gewagt ist halb gewonnen. So lautet ein deutsches Sprichwort. Frisch heißt neu, noch nicht alt. Frisch kann zum Beispiel heißen, frischen Wind in die Segel zu bekommen. Frisch kann heißen, dass man ein frisches Erlebnis oder etwas in frischer Erinnerung hat. Und man hat etwas frisch angefangen. Frisch kann heißen lebhaft und munter, so spricht man von einem frischen Gesellen oder auch von einer frischen Schönheit, frischen Jugend, blühende Schönheit und so weiter. Oder eine frische Brise, die auch kräftig ist. Und es ist immer wieder gut, frisch etwas zu tun. Frisch gewagt ist halb gewonnen. Da steckt etwas dabei. Immer wieder von Neuem wagen, immer wieder von Neuem probieren. Es gibt manche Menschen, die stecken zu sehr in ihren alten Gewohnheiten. Da kann man überlegen, was könnte ich Neues machen? Oder das, was ich gerade tue, mit neuem Elan zu tun. Immer wieder neu, immer wieder frisch. Nicht umsonst heißt es, Zen-Geist ist Anfängergeist. So heißt es auch, immer wieder das Gefühl haben, Anfänger zu sein, neu zu sein. Das Neue hat eine Faszination. Und wenn du dir einen frischen Geist bewahrst, dann hast du immer wieder diese Faszination. Sei innerlich frisch und offen und geh das, was du tust, mit frischem Geist immer wieder von Neuem an. Und sei auch bereit, Neues zu wagen.